ihr habt vielleicht gesehen, auf dem Rückweg von Frankreich hat der Riemen wieder angefangen zu quietschen. Und das ging mir gehörig auf den Sack. Also das müssen wir jetzt noch mal ändern hier. Da muss der Riemen noch mal nachgespannt werden. Der hat sich ein bisschen gelenkt, das war ja neuer. Und da ist halt kein Nachspanner dran an der Lichtmaschine. Darum müssen wir das jetzt noch mal ein bisschen nachregeln. Und eine Sache, die habe ich euch noch gar nicht gesagt. Richtig beschissen. Wir hatten den nächsten Wassereinbruch hier. Das musste ich ganz schnell, ohne Kamera leider, reparieren. Denn mir ist das Wasser tatsächlich wieder oben in den Alkoven reingelaufen. Worst-Case-Szenario. Hier oben, die Ecke, die ist undicht geworden. Da war so eine Leiste dran, die liegt hier noch aktuell unterm Auto. Ich zeige euch die mal eben. Das ist so eine Kederleiste. Ihr kennt die aus anderen Videos. Ich verlinke euch mal mein Video, als ich hier oben das Blech vorgesetzt habe, das Fenster entfernt habe. Ja, da war diese Leiste hier oben angebracht, oberhalb ja, von diesem, weiß nicht, ob man das jetzt erkennen kann. Da ist jetzt ein dicker, breiter Blechstreifen drauf. Da haben die Bleche vorher unterlappt, überlappt, wie auch immer. Und ja, da hat sich das Wasser den Weg gesucht. Vermutlich auf dem Rückweg von Frankreich durch den Starkregen gefahren. Dann der ganze Luftdruck beim Fahren auf der Autobahn ja, hat irgendwo das Wasser reingedrückt. Man konnte so leichte Laufspuren innen drin sehen. Da gehen bei mir natürlich alle Alarmglocken an. Also muss ich das hier oben alles nochmal neu abdichten. Ich habe die Leiste runtergerissen, das Ganze verkittet erstmal komplett, weil dann da so eine Art, ja, Spalt war es nicht, aber wir hatten halt den Übergang, wo die Leiste vorher eingeklebt war und angeschraubt war. Und da habe ich dann alles verkittet, oben drüber das Blech gesetzt, alles schön lackiert, alles schön abgedichtet und abgeschmiert mit Sikaflex. Zusätzlich, also es ist jetzt doppelt und dreifach. Reingekommen ist es vermutlich ganz außen an der Ecke. Sarina hat es sogar entdeckt, ich habe es gar nicht erst gemerkt. Beim Betten abziehen hier, ja, es ist halt aufgefallen. Jetzt sieht das erstmal alles gut aus. Also wie gesagt, es war eine Schnellschussaktion. Ich hätte es euch gerne gezeigt, aber ja, es musste schnell gehen, es fing wieder an zu regnen und ich hatte keine Lust, dass mir da irgendwie der Alkoven wieder vollläuft wie damals und das alles anfängt zu schimmeln. Da hatte ich keinen Bock drauf, also ratzfatz repariert. Jetzt ist es dicht. So, wir fangen hier an. So, wir fangen jetzt an mit dem Riemen, den wollen wir spannen. Ich weiß gar nicht, ob man das erkennen kann, wenn ich jetzt hier reinfasse. Ne, kann man nicht sehen, aber ich kann es fühlen. Der ist definitiv zu locker, der hat sich gelenkt. Also einmal nachspannen. So, als erstes Batterie ab und dann ganz wichtig, den Schalter trennen, denn auch wenn ich jetzt hier den Pol abziehe, holt er sich die Masse über die andere Batterie und wir können trotzdem einen Kurzschluss unten an dem Generator erzeugen. Das wollen wir natürlich nicht, also den Schalter ebenfalls ausmachen. Habt ihr gerade gesehen hier, eine meiner neuesten Errungenschaften. Der Flauschvorhang gegen Fliegen, leider in der Hochwasserversion. Ist ein bisschen kurz geraten. Egal, ist auch noch keine. Ich habe den richtigen Vorhang noch nicht gefunden. Wenn ihr da irgendwelche Tipps habt, wir hatten ja vorher dieses mit Magneten, dieses Teil, das in der Mitte getrennt ist und dann, wo man halt so durchgeht. Ist auch gar nicht so schlecht, aber man bleibt immer wieder so dran hängen und es dauert, bis es aufgeht. Und wenn man die Hände voll hat und man kommt nicht so gut durch, ist immer so ein bisschen schwierig. Ich habe den richtigen Vorhang noch nicht gefunden. Wenn ihr irgendwelche Tipps habt in die Richtung, dann schreibt es bitte in die Kommentare rein. Ich bin da dankbar für Vorschläge, denn ich ja, weiß noch nicht so richtig, was wir da hinhängen sollen gegen Viecher. So, jetzt liegen wir schon unterm Auto. Und jetzt müssen wir erstmal hier den Schutz abbauen. Das sind nur 2 10er Schrauben bzw. 10er Muttern. Und dann haben wir das Ding schon in der Hand. Das ist das kleinste Übel an der ganzen Sache. Viel schlimmer ist jetzt gleich die Spannschraube bzw. Spannmutter des Generators zu lösen. Denn da komme ich immer richtig beschissen dran.
Das ist ja festgezogen. Ja, jetzt könnt ihr hier schön sehen, die Spannung ist ein bisschen zu wenig, könnte ein bisschen doller gespannt sein. Ja, und jetzt die Schwierigkeit bei der Sache ist halt immer hier oben, oberhalb des Generators an diese Spannvorrichtung dran zu kommen. Und das geht in meinem Fall immer nur mit einer Knarre und einer speziellen Verlängerung, so dass ich da irgendwie überhalb des Turboladers oder zwischen Turbolader, Ansaugrohr und Generator irgendwie arbeiten kann. Das ist immer echt knifflig. So, Batterie Plus und die Erregerleitung haben wir jetzt getrennt. Und jetzt versuchen wir mal hier mit meiner Verlängerung die Spannvorrichtung zu lösen. Können wir jetzt uns lösen, genau. Den oberen Teil habe ich jetzt gelöst. Jetzt müssen wir noch unten diesen einfachen Halter, wo die praktisch angeschraubt ist und ja, beweglich angeschraubt ist, noch lösen. Und lösen. Nicht abschrauben, ganz wichtig, nur lösen. Lösen. Dann können wir gleich ein bisschen nachspannen. Der Generator ist jetzt beweglich. Jetzt können wir das Montiereisen ansetzen und das ganze Teil ein bisschen spannen und dann gleichzeitig festschrauben. Ja, der Riemen ist gespannt. Jetzt schraube ich auch direkt das Blech wieder drunter. Ich habe alles schon festgeschraubt hier. Auch dieses Abdeckblech kommt jetzt wieder drunter. Normalerweise würde ich das nicht machen. Normalerweise würde ich es erst ausprobieren, ob das alles so funktioniert, wie ich mir das vorgestellt habe und ob das Quietschen weg ist. Aber wir haben halt keine Zeit. Und man muss auch mal ein bisschen Vertrauen in seine Arbeit haben. Also gleich drunter, entweder es funktioniert oder es funktioniert nicht. Das ist halt ein bisschen nervig. So, alles wieder fest, Batteriepol wieder drauf, den Schalter oben umlegen und dann starten wir den Motor und hören, ob das Geräusch weg ist. Wenn nicht, haben wir Pech gehabt, aber ich gehe mal davon aus, bei der Riemenspannung jetzt wird es weg sein. Es qualmt ordentlich, aber es quietscht nicht. Sehr gut, damit können wir leben. Für alles andere haben wir eh keine Zeit mehr. So, wir sind fertig, technisch gesehen zumindest. Jetzt muss ich noch meine Sachen packen, alles hier reinladen und da müssen wir das Kind von der Schule abholen. Machen wir direkt mit dem Ding hier und dann geht's los ab nach Holland. Wir fahren übrigens zum Leuker Meer.